Wenn du dich für einen zweiten Pass, für eine zweite Staatsbürgerschaft durch Investment oder Spende interessierst und schockiert gewesen bist, als vor einigen Monaten ja die meisten karibischen Inseln ihre Preise verdoppelt haben, dann bleib unbedingt dran, denn wir stellen dir heute ein mögliches, bald erhältliches neues Programm vor. Das heißt, in etwa 100 Tagen wollen die Salomoninseln entscheiden, ob sie auch ein sogenanntes CBI, also Staatsbürgerschaft durch Investmentprogramm anbieten wollen. Ja, du hast also richtig gehört, 100 Tage müssen wir noch warten, aber einige Informationen sind schon parat und durchgesickert. Der Preis wird vermutlich zwischen 100.000 und 200.000 Dollar liegen. Und das wäre dann ähnlich wie bei den Programmen in der Karibik, also etwas günstiger eigentlich als die meisten karibischen Inseln, vermutlich so auf Augenhöhe mit Vanuatu. Dort musst du ja ungefähr mit 130.000 US-Dollar Spende oder 150.000 US-Dollar rechnen, wenn du einen Teil als Spende an die Regierung und einen Teil in einen Investmentfonds einzahlst, aus dem du dann eben nach 5 Jahren wieder 50.000 US-Dollar mit einer kleinen Rendite zurückbekommst. Wenn du auf einen Blick übrigens alle aktuellen Programme für einen Zweitpass durch Spende oder Investment sehen willst, dann geh doch mal auf die Webseite planbprojekt.com und dort klickst du dann an 11 mal Zweitpass durch Investitionen und hast einen wunderbaren Überblick über alle möglichen Zweitpassprogramme. Wir sind jetzt also gespannt, wie das Programm von den Salomoninseln genau aussehen wird. Für viele ist ja auch immer interessant, ob man ältere Kinder oder Großeltern mit integrieren kann. Das ist übrigens bei dem Vanuatu-Pass nicht schlecht und vielleicht könnte ja der Pass der Salomoninseln ähnlich gute Konditionen bieten. Beim Vanuatu-Pass beispielsweise könnte jetzt der Sohn, der vielleicht schon über 30 Jahre ist, seine Eltern und Großeltern mit integrieren, alle in einem Antrag und alle erhalten dann die Staatsbürgerschaft und den Pass. Und der Preis kann sich echt vergleichen lassen, ist eigentlich immer noch viel, viel günstiger als bei allen karibischen Inseln. Die Salomoninseln bieten übrigens im Gegensatz zum Vanuatu-Pass Zugang zum Schengen-Raum und auch nach Kanada. Es ist aber möglich, das muss man fairerweise sagen, dass Kanada diesen Zugang einschränken wird, wie es das auch schon bei anderen Ländern getan hat, die solche Passportprogramme durch Investment oder Spende angeboten haben. Also zum Beispiel St. Kitts oder Nevis, da lief das so. Und auch Mexiko hat den Kanada-visafreien Zugang ja verloren. Der Schengen-Zugang und auch Visa für Großbritannien und einige asiatischen Länder, übrigens auch BRICS-Länder, die werden wahrscheinlich bleiben. Das könnte dann natürlich ein Programm für Investoren attraktiv machen, besonders aus China, Russland und Indien. Wobei man eben wieder aufpassen muss, würden jetzt die Salomoninseln russischen Staatsbürgern ihren Pass anbieten, könnte es wieder ganz schnell passieren, dass der Zugang zu einigen Ländern verschwindet, vielleicht eben sogar auch zum Schengen-Raum. Wobei es eben nicht nur auf die Länder ankommt, denen man Zugang zum Staatsbürgerschaftsprogramm durch Investment bietet, sondern eben auch, wie man die Überprüfung dieser Personen durchführt und dann eben auch relativ strikt Personen, die in irgendwelche dubiosen Geschäfte im Prinzip verwickelt sind oder halt auf irgendwelchen Blacklists stehen, eben keinen Zugang zur Staatsbürgerschaft gibt. Übrigens auch für deutsche Staatsbürger, die eventuell sogar planen, ihren deutschen Pass zumindest für eine Zeit aufzugeben, könnte der Pass der Salomoninseln interessant sein, interessanter als der Vanuatu-Pass, weil er ja momentan mehr Zugang bietet. Mag vielleicht den einen oder anderen überraschen, was Deutsche, die ihren deutschen Pass abgeben wollen, ihre deutsche Staatsbürgerschaft aufgeben wollen, aber in der Tat haben wir jeden Tag fast Gespräche mit Mandanten, die aus unterschiedlichen Gründen auf der Suche nach einem Zweitpass sind, um den deutschen Pass mindestens für eine Zeit abzugeben, zum Beispiel um einer möglicherweise drohenden Wiedereinsetzung der Wehrpflicht für sich oder ihre Kinder zu entgehen oder auch einer möglichen künftigen Besteuerung nach Staatsbürgerschaft, wie in den USA. Das wird ja immer häufiger in der EU erwähnt und könnte einige Auswanderer hart treffen. Und der eine oder andere möchte dafür einfach als Plan B eben einen zweiten oder dritten Pass in der Jackentasche, Hosentasche, wo auch immer haben, um in dem Fall dann parat zu sein, eben die deutsche Staatsbürgerschaft abzugeben. Zurück zum Staatsbürgerschaftsprogramm der Salomonen. Das wäre also jetzt aber der Premierminister der Salomoninseln, Jeremiah Manele, hat kürzlich bekannt gegeben, dass der erste Entwurf des Gesetzes für das CBI-Programm abgeschlossen ist, parat ist und eben derzeit einer Überprüfung unterzogen wird. Und naja, es gibt da einiges zu bedenken für die Insel. Zum Beispiel könnte es auch diplomatische Spannungen mit den USA und Australien geben, besonders eben, wenn viele chinesische Investoren jetzt das Programm nutzen und dann
vielleicht sogar mit dem Pass der Salomoninseln dann ein Visum beantragen, eben nicht mehr als Chinesen, sondern eben als Bürger von den Salomoninseln, um dann irgendwo wiederum einen Aufenthalt zu beantragen in Kanada, Amerika oder auch Australien. Und wie gesagt, Vanuatu hat ja den visafreien Zugang zu Kanada und Schengen verloren. Das will man ja für die Bürger der Salomoninseln sicher vermeiden. Und deswegen gibt es da einiges zu prüfen. Die Regierung verspricht von Anfang an sehr, sehr strenge Prüfung und Transparenz, eben um den Zugang zu den Schengen-Staaten nicht zu verlieren oder zu Kanada, wenn es möglich wäre. Aber es bleibt abzuwarten, ob das Programm wie geplant wirklich eingeführt wird oder ob der Druck von außen so groß ist, dass massive Änderungen, vielleicht sogar zu Beginn relativ hohe Preise umgesetzt werden müssen oder es sogar zur Absage führt. Wie gesagt, die voraussichtlichen Kosten im Vergleich, man erwartet, dass das Programm möglicherweise bei 100.000 US-Dollar starten könnte, mindestens eben zu Beginn deutlich niedriger sein würde als vergleichbare Programme in der Karibik. Also St. Kitts oder Dominica beispielsweise verlangen ja mindestens 200.000 US-Dollar Spende oder Investment für den Zugang zur Staatsbürgerschaft. Die Salomonen könnten also gezwungen sein, ihre Preise zu erhöhen, vielleicht nach kurzer Zeit, nach einigen Monaten, um wettbewerbsfähig zu bleiben und Bedenken der EU zu zerstreuen, also den Schengen-Zugang nicht zu verlieren. Eine Immobilieninvestment-Option scheint sehr unwahrscheinlich, weil das Angebot ist einfach zu gering. Vielleicht könnte da in ein paar Jahren mal was nachkommen, wenn es dann eine ganze Reihe Investoren angezogen hat. Und die meisten Bewerber, die dürften deswegen also eine direkte Spende auch sowieso bevorzugen. Ähnlich wie in Kambodscha, wo zum Beispiel eine Spende von 250.000 US-Dollar zur Staatsbürgerschaft direkt führt. Für manche klingt das mit der Staatsbürgerschaft der Spende ja auch irgendwie fast wie am Rande der Legalität. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber in Wirklichkeit ist es ein pragmatischer Ansatz, die sonst ja in fast allen Ländern üblichen 5 bis 10 Jahre Aufenthalt abzukürzen. An einen Wohnort, an dem sich vielleicht sowieso niemand sein ganzes Leben aufhalten will, ist es sowieso üblich, auch dass die dort geborenen Staatsbürger ja nicht ewig bleiben. Und die Regierungen, die so ein Programm jetzt anbieten, sehen das also ganz pragmatisch. Sie sagen also, okay, normalerweise ist es in allen Ländern so übrig. Auch bei uns gibt es ja das Programm. Du musst 5 bis 10 Jahre im Land wohnen und hast dann sowieso das Anrecht, die Staatsbürgerschaft zu beantragen. Und den Weg kürzt man ab. Man sagt also ungefähr, ja, wenn du also jetzt 5 bis 10 Jahre bei uns gewohnt hättest im Land, hätten wir vielleicht so 150.000 Dollar staatliche Einnahmen mit diesem Menschen, mit diesem Bürger generiert. Und wenn du die jetzt sofort auf den Tisch legst, dann kriegst du auch sofort deinen Pass und kannst sozusagen diesen Weg abkürzen. Also insofern ein legales und nachvollziehbares Konzept, was man sich da in diesen Inselstaaten ausgedacht hat. Und dann noch was, trotz möglicher niedriger Kosten könnten dennoch viele Investoren karibische Programme vorziehen, weil die bieten Zugang zu mehreren Inseln und sind oft besser bekannt. Also wenn du jetzt in einer karibischen Insel, auch wenn der Pass dort 50 bis 100% teurer sein könnte als bei den Salomoninseln, aber wenn du da einen Pass hast, zum Beispiel hast du den Pass jetzt von Antigua, dann kannst du dich in allen anderen CARICOM-Staaten ja auch niederlassen. Hast du eine Arbeitserlaubnis, eine Wohnsitznahmeerlaubnis, also könntest zum Beispiel den Pass von Antigua nehmen, aber auf St. Kitts oder Nevis wohnen oder auf Grenada zum Beispiel wohnen. Und das macht für einige die Karibik doch interessant, was für das Programm der Salomoninseln aber eben bedeutet, sie müssen den Preis deutlich niedriger ansetzen, damit sie wettbewerbsfähig sind. Die Salomonen, wie gesagt, selber sind relativ wenig erschlossen. Du kannst dich ja mit den Inseln beschäftigen, wenn dich das näher interessiert. Und fast 80% der Bevölkerung leben dort in ländlichen Gebieten. Davon gibt es relativ viele. Und Bildung und Gesundheitsversorgung ist nicht so toll wie auf den meisten karibischen Inseln. Die USA jedoch, muss man sagen, die haben die Salomonen für sich entdeckt. Sie planen dort auch ihre Botschaft wieder zu eröffnen. Sie haben sehr, sehr gute Beziehungen zum Land, wollen da auch einiges beitragen, das Land zu entwickeln. Und es könnte eben auch einen Konflikt geben, wenn jetzt sehr, sehr viele chinesische Investoren auf der Insel landen und dort sich auch einen Pass besorgen. Das könnte also diplomatische Probleme für die USA und natürlich auch für Australien verursachen. Das werden sich die Salomoninseln jetzt genau überlegen in den nächsten 100 Tagen. Es kann natürlich auch sein, so wie das schon jetzt bei den karibischen Inseln passiert ist, dass auch die USA, genau wie die EU dort, eben den Druck ausübt und einfach die Eintrittsschwelle nach oben hängt, indem man verlangt, dass die Preise viel höher angesetzt werden, als vielleicht die Salomoninseln das selber wollen. Oder auch die Prüfung viel, viel strenger und sehr, sehr streng und vielleicht auch vom Zeitablauf her sehr lange dauern. Genauso könnte man natürlich auch von vornherein, auch Europa könnte das fordern, keine Chinesen, keine russischen Bewerber bitte, um das fernzuhalten. Da muss man einfach abwarten, wie das Programm genau aussehen
wird. Interessant ist aber, dass wir davon ausgehen, mindestens für eine erste Zeit, also für einige Monate, das Programm sehr, sehr spannend und vor allem preislich sehr, sehr attraktiv sein wird. Und wenn du dich dafür interessierst, trag dich einfach bei uns auf eine Warteliste ein. Link packe ich dir in die Beschreibung, damit du sofort einer der Ersten bist, die dann die Fakten auf den Tisch bekommen. Bleibt also spannend und wir werden hier auf dem Kanal, aber auch auf unserer Webseite planbprojekt.com auf dem Laufenden halten. Wenn du dich für eine zweite Staatsbürgerschaft interessierst, findest du viele Informationen auf unseren Websites und kannst hier direkt ein Beratungsgespräch buchen. Wir stellen dir ja alle 4 Wege zu einem zweiten Pass vor, nicht nur den Weg per Spende und Investment. Und alle Länder, in denen es einfach ist, eingebürgert zu werden. Und wir helfen dir, für dich, deine Familie, den passenden Plan zu finden. Manchmal ist auch ein oder mehrere goldenen Visa, also Dauerresidenzen in einem anderen oder in mehreren Ländern, ein erster Schritt zu mehr Flexibilität, Freiheit oder auch Vermögensschutz außerhalb der EU oder ein Konzept, sich auf das möglicherweise bald kommende Zentralbankgeld gut vorzubereiten. Das alles muss dir keine schlaflosen Nächte bereiten. Gern helfen wir dir aus dem Dschungel der vielen Informationen, manchmal auch Wirrwarr, was man alles so im Internet dazu findet. Wir helfen dir, wie gesagt, für dich und deine Familie die passende Strategie zu entwickeln. Ich freue mich, dich in einem Beratungsgespräch kennenzulernen oder auf einem Live-Event in London oder Zürich zu treffen. Link für viele, viele kostenlose Informationen zum Thema, auch zum Beratungsgespräch oder unseren Live-Seminaren, packe ich dir in die Beschreibung. Bis bald. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.